Okay, Freunde der gepflegten Baukunst. Nach fast 5 Jahren Pause sin mer zurück bei Creativerse. Wer hätt's gedacht? Aber ich hab wieder Bock zum Bauen. Und das machen mer in eine ganz neue Welt, gell? Die hab ich pulverisiert. Und wenn ich mich recht entsinne, dann haben wir zuletzt in der Early Access gespielt. Jetzt spielen wir in der Definitive Edition. Ja, pass auf, Buam. Bauen möcht ich. Das heißt, wir brauchen erst mal Plot, oder? Schwein, was sagst denn du? Das bedeutet, wir brauchen ein schönes Platzerl. Wie schaut das aus? Ein großer Platz, den haben wir da, oder? Irgendwo. Wo ist denn relativ eben? Da vorn? Das heißt, wir laufen da um. Freunde, Marsch voraus. In eine bessere Zukunft. Du, sag mal, wie schaut denn aus? Hast du zarte Klänge? Haben, oder? Passt dir das? Passt, oder? Ein kleines Entspannungsseminar. Aber ist es laut? Sehen wir schon, oder? Möchtest du da her oder gehen wir da um? Man bräuchte es relativ eben, gell? Eigentlich. Ist da eben? Nicht so ganz, gell? Aber bauen können wir trotzdem, oder? Wo sitzt denn da? Ein Twiggy, was ist denn das? Ich glaub, die hat es das letzte Mal noch nicht gegeben. Die Schweine schon. Buam. Brauchen erst mal Holz. Schwein, du die Schnauz außer. Twiggy, du schleichst dich. Aber gleich, gell? Haben wir da eine Höhle? Ja, was ist denn das da? Ein rotes Schwein? Schwein, wie heißt denn du? Ein Trüffel. Da schau her. Eine Trüffelsau. Bist du bös oder was? Geh weg da. Meine Schwärmer, die frisst ja Lurz. Ja, das Blöde ist, ich hab kein Werkzeug, gell? Man muss neu craften. In der alten Welt hab ich ein volles Lager gehabt. Pass auf, die Logs da, bau die weg. Ich mein, wenn das Holz schon vor der Schnauz liegt, dann muss ich mitnehmen. Sau, geh weg da. Mein Holz. Autumnwood. Aha. Da ist ein Riesenbaum schon. Pass auf, Lianen. Die brauchst für die Seile, gell? So, bastel mir Seile. Aber ich sollt erst mein Haus bauen. Damit sie mich nicht umbringen. Zu später Stunde. Jetzt ist grad die Frage, wo baue ich das Haus hin? Auf die Ebene? Oder drunter? Moment, nimm den mit. Mit, ja, rum. Wie schaut da drum aus? Ein Schmetterling, hat die letztes Mal auch schon gegeben. Pass auf, da ist ein Sumpf, oder? Kann das sein? Geil. Da ist vor der Haustür, gell? Da hat er den Mords Eiche, schau mal, die noch. Ein Mammutbaum. Ja, ich sag emal, ich bau do eini, oder? Ich glaab, do is gut. Bevor ich groß rumtigert. Oder was sagt die Karten? Do is a Wald, gell? Hat mer zwischendurch ein paar Country-Klänge, Cowboys. Aber diesmal bauen mer keine Westernstadt mehr. Wie das letzte Mal. Ich glaab, die letzte Folge war 297, oder? Kann des sei? Auf 300 bin ich nimmer gekommen. In der ersten Staffel. Aber dafür gibt's ja die zweite Staffel. Aber Erde graben tu ich immer noch nicht gern. Oh Scheiße, dauert des lang. Bei meim Crafting-Menü, wo war denn das? Auf Q. Der Holzhandschuh. Stein, Obsidian, Iron, Diamant und Lomit. Dafür brauch ich Glob of Goo. Oh Scheiße, wo krieg ich den her? Ich glaab, in der alten Version war das leicht, oder? Da hat diesen Schleim nicht gebraucht. Und zum Haus bauen brauch ich eigentlich Stein, gell? Oh Gott. So, pass auf, mein Plan is, da meine Hütte herzubauen. Das heißt wahrscheinlich, die Baum müssen dran glauben. Wohl oder übel. Aber Material brauch ich eh. Ich glaab, das is ganz gut, wenn's da a bissel erhöht is, gell? Du, wart einmal. Meinen Teleporter. Den pflanz ich da her, gell? Falls ich mich verlauf. Eine Trüffelsau, möchtest du von mir? Trüffelsau, geh weg. Sonst friss ich zusammen. Ein Holzschwert geht schon. Ja, wie schaut denn die aus? Der Gleiter, der is nei, gell? Und eine Flashlight hab ich auch auf L. Nicht das? Falls es mal finster wird. Aber du, wart einmal. Den Typen da. Per Quest, aha. Den Krempel kann ich freischalten. Pass auf. Einen anderen Schädel möcht ich schon haben. Ja, der gut, der is a bissel kantiger. Ja, pass auf, die Haare natürlich alle daneben, gell? Oh Gott. Möcht den Punk markieren. Den markier ich. Ein Prinz Eisenherz. Pass auf, so schauen mer aus. Ganz so kasig is er bei nicht. So, die Äuglein. Machen mer grün, gell? Denn nur grüne Augen kannst vertrauen. Und mein Jackerl. Mit der rosa Jacken, komplett, oder? Mein Shirt in Weiß. Meine Leggings. Die mache ma in Weiß, schön. Dann passt zum Hemd. Und meine Stiefel, schwarz. Passt immer. Passt, oder? Was sagt er auf X? Möcht dann doch. Ein Holzschwert. War eine Belohnung. Aber hallo. Und die nächste Belohnung gibt's, wenn ich den Scheiß mach. Der Fury Warrior Head. Als Belohnung. Wenn ich das Ding bau, das kann dauern. Das Club of Go, wo hab ich das gefunden damals? Drunten in der Höhle. Bei der bau ich jetzt mal Holz ab. Es frohlockt das Holz. Und die Bladel, verschwinden die mittlerweile alloatz? Nicke. Ich glaub, bei Minecraft sind die verschwunden mit der Zeit. Bei Creativerse nicht. Ja gut, reiß es weg. Clump of Moss. Pass auf, ein schwebender Baum. Den reiß ich noch weg, gell? So, Truffelsau, geh weg da. Also, Baum is wie finster. Und wenn finster wird, dann kommen die Monster. Und das Gute ist, ich hab noch keinen Meter gebaut, gell? Weil der baut den noch ab. Den zerleg ich auch noch. Komm weg da. Ein Setzling. Und ich glaub, in der ersten Staffel haben wir öfters mal noch ein Rezept gebaut. Die machen wir diesmal nimmer. Diesmal bauen wir alles alloatz. Scales. Was ist denn das? Fischsticks. Eine Moosfackel, was sagt er dazu? Machen wir ein paar. So, ich werd das ein bissel ausleichten, gell? Damit da keine Monster spawnen. Ihr Monster, bleibt mir fern. Was leicht da drüben schön? Und was leuchtet da im Dunkeln? Ein Dusk Baby Leafy. Wart emol, du blöde Sau, bleib do. Aha. Lauter so Kraffe, was du mir zum Craften brauchst. So, was sagst denn? Passt das? Muss langen, oder? Erst emol. Oh Gott, finstere Nacht. Wart emol. Ein Licht hab ich aa. Haben wir gesagt. Do is das erste Monster. Wart emol, guck groß. Pass auf, meine Bude. Der Plan is, die do herzuzimmern. Oh Gott. Jetzt marschiert se um, das trifft sich ganz gut. Also, Bub, ich bin fort. Was is das für eine fiese Sau schon? Ein Dusk Truffle. Hab ich eh do schon. Das böse Leafy. Da hinten bei der Kiste. Alter, die friss ich mol. Oh Scheiße, bei mir sitzt sie da. Ohne Haus, gell? Der Feind vor der Nosen. Leafy, bleib mir fern. Ich lauf zur Kiste. Denn in der Kiste gibt's die Goodies. Seht das? Da kriegt er meine reiche Spende. Und was sagst denn, hast du da Kisten? Kistel? Nein. Ein bissel Ausschau halten. Is das Kisten? Nicht, oder? Der Feind, oh Gott. Die wilde Sau. Vorsicht, Schweine, noch Marsch. Wie spät is denn? 1 in der Nacht. Bei der Versuch geht's. Der schluckt die Sau. Ein echter Bayer lässt sich nichts gefallen, gell? Von diesen Saupressen. Denn ein Bayer wollte bauen. So, pass auf, jetzt is die Frage. Wo ich anfang, is wurscht, oder? Bau's her. Wobei, wir brauchen Steine. Der Stein, wo findest du den? Wobei, kann ich Stein abbauen? Mit dem Handschuh? Oder möcht ich aus Holz bauen? Scheiße, oder? Wir bräuchten Stein. Arbeitsstein. Dabei bräucht ich den annern Handschuh. Ja, des heißt, mir müssen nobi, hä? In die Höhle. Klopp uff Go. Kreaturen. Sagt mir, Kreaturen. Ob des Klopp uff Go, der schlag ich alle. Trüffel, halt die Schnauze. Klopp uff Go, jawohl. Da, wer braucht wie viel? Zwei Stück. Wart emal, wo bin ich jetzt? Workshop. Hey, Levi! Hat Angst vor mir? Jeder. Den Scheitel zieh ich dir schon. Jawohl. Moment, der nächste, wart dann. Den freischalten. Der Steinhandschuh. Ja, du Heiliger. Der bräucht die Fossilien. So, des heißt, mir können Stein abbauen. Stein, ich komme. Oh Gott, da bin ich. Da warten Berge, oder? Mit Dummi laufen, hä? Mehr in die Richtung.